Ein Keks unterm Baum ist ein schattiges Plätzchen, der erste Mann im All war ein guter Anfang, sagt die 0 zu 8 schicker Gürtel. Frauen mit Bulimie nennt man Brechstangen, ein Skelett ruft am Tresen, ein Bier mit Wischlappen. Sie alle ignorieren mich, er der Nächste bitte, Eva zu Adam, liebst du mich? Adam, wen sonst? Er sagt, hi, sie fragt wo? Was macht die Blondine in der Wüste? Staubsaugen, warum bluten Frauen? Sie haben es verdient. Was macht ein schwuler Geier? Er fliegt zu seinem Horst, Schwein zur Steckdose, wurdest du eingemaut? Treffen sich zwei Jäger, beide sind tot. Was ist weiß und stört den Sex? Eine Lawine. Was sucht eine Blondine im Meer? Leonardo DiCaprio. Ganz zum Ganter gibt es ein Leben nach Weihnachten. Mutti, ich will nicht nach Afrika. Ruhe, schwimm weiter. Treffen sich zwei Päpste. Sie, du nimmst mich nicht ernst. Er, du Scherz. Fliegen besuchen keine Kirche, weil sie Insekten sind. Ein Schneemann zum anderen. Riechst du auch Karotten. Wo wohnen Katzen? Im Mietshaus. Kommt ein Einarmiger ins Secondhand-Geschäft. Tomate zur Gurke. Achtung, ein Hubschrappschrapp. Ein Dover zum anderen. Lass mich in die Mitte. Vegetarier rufen. Kinder kommt rein, das Essen wird weg. Sagt eine Amsel zur anderen. Mein Mann hat eine Meise. Was macht eine Blondine im Weltraum? Putzen.